erst sah ich weiße fahnen und wurde blass ich mag nicht siegen doch dann glitten deine tauben herüber so sanft schickst du die weißen tauben von dir zu mir taube und taube ich atmete kaum das zimmer war weiß von ihnen ich hielt die hände hin schneeflocken feucht von deinen tränen tranken sie meine tränen